Grashäckseln ist angesagt. Gras mähen, erst Schnitt mähen. Ja, das auch. Und dann Gras häckseln. Morgen erst. Wow. Ach, Felix, Alter. Ich kann jetzt schon nimmer. Da is er ja, da. Ja, ja. Ja, der Benny kommt aa mal endlich. Wär der allerhöchste Feuerwehr. Das Spiel ist pausiert. Mit Story. Wir machen mit Story, ne? Also heißt, wir müssen jetzt alle stumm, die kleinen. Ich bin kurz weg. Ja, und stumm mit dabei, bitte, danke. Julian, bist du gestummt? Einmal hupen, bitte. Felix lacht sich jetzt schon wirklich so kaputt. Warte, ich muss noch kurz meinen. Das Spiel ist pausiert. Ich Ja, ist gut. Ich hab gemeint, du magst es so, wenn es so pausiert ist. Warte, die Fernbedienung liegt hier runter. Ich bin ganz professionell. Das kommt hier runter. Du bist aber viel langsamer als ich, du. Nein, ich tue ja gerade erst alles noch vorbereiten. Den Titel habe ich schon seit 2 Sekunden, seit 10 Minuten geschrieben. Aber ich muss ja auch hier meinen Laptop herstellen. Wieso? Ja, auf dass ich da meinen Chat sehen kann, du Affe. Macht bei mir eh keiner, also egal. Bei mir ist immer was los. In meinen Träumen zumindestens. Bei drei Leuten? Ja, ich hatte auch mal drei Abonnenten gehabt. Ja, aber ich im Moment. Und die drei sind alles meine Freunde. Das geht aber mega schnell, wenn du immer wieder Videos machst und Videos drehst. Der eine bist du, der andere ist meine Tante und So, stumm dich jetzt. Wir machen Story. Was? Magst du mich verarschen? Stumm dich und dann einmal hupen, wenn du stumm bist. Verarschen kann er mich selber. Hab geglaubt. Ich kann doch jetzt gar nicht hupen, du Aff. Hast du mein Profilbild schon gesehen? Wo? YouTube. Ja, das ist ein Käs. Don't touch my faint. Ach so, ja, genau das. Das ist geil, ne? Hast du meins schon gesehen? Ja. Na, nur, ja, stumm dich jetzt. Oh, du bist schon live. Oh, wie süß, du bist schon live. Ja. Gib mir mal Mod, Alter. Wie geht das? Zum Zocken geboren, zum Arbeiten gezwungen. Das ist aber Anna, ja, wer arbeitet nicht freiwillig? Warte, wie geht das? MOD. MED. Was ist MED? Mod. Ach so, Mod. Ach so, muss mit deinem Handy verbunden sein. Geht nicht. Haut net hie. Guck mal in die Kommentare. Oh, da steht ja, das Spiel ist pausiert. Wie toll. Jetzt stumm dich mal. Felix, stumm dich. Felix, stumm dich. Danke. So, hallo und herzlich willkommen zum neuen Livestream hier auf meinem Kanal und auf Felix' Kanal. Felix, steig aus. Hallo. Heute geht's los mit dem ersten Schnitt, ne, Felix? Ja, sehe ich auch so. Wird natürlich Gras gehäckselt. Sonne scheint. Es ist 8 Uhr. Dann würde ich sagen, starten wir, oder? Ja. Setz mir mal hinterher, ne? Alter, schon direkt den ersten Kommentar. Sag doch, bei mir geht's ab, ey. Bei mir geht's immer ab. Von wem? Von dir, Alter. Nee, von mir nicht. Na, Benny, Alter, wahrscheinlich. Ach so, aber bei mir nicht. Na toll. Benny, schau mal bei ihm vorbei, der ist ZockXO, also wie sein Dingnamen. PSN-Name. Ah, gut. Wie sein PSN-Name. Direkt ab. 90er Johr im Sommer dann. Mähst du hier und ich mäh woanders? Das ist ganz so wenig, mäh vorne. Passt das eigentlich? Vollgas! Ja, erntereif. Perfekt. Du musst hier mähen. Summertime. Warum bist du nicht gekommen? Felix? Hä? Warum bist du nicht gekommen? Mein Gott, Alter. Hilfe! Umgefallen. Nee, umgefallen nicht. Umgekippt. Die Ertragskarte ist ja bei mir gar nicht zurückgesetzt. Oh, Hilfe! Wie zurückgesetzt? Ja, bei mir ist noch der Ertrag vom anderen Dingen. Bei mir auch. Wiese 17. Aber hier ist trotzdem der Ertrag ganz gut. Wow, man kann die Ertragskarte noch nicht mal zurücksetzen. Also bei mir erneuert die sich gerade mit Orange. Wie kann man die eigentlich zurücksetzen? Weiß ich nicht. Wüsste ich aber gern. Ich glaube. Vollgas! Vollgas. So. Ich sag mal, ob wir den Boden wieder runternehmen. Alter, ich kann nicht. Wow, Benny. Oh, Felix hat gesagt, das hab ich schon erzählt. Hä? Ja, schick ich dir später, Benny. Den Kanal von Felix. Ich hab gestern, mein Kabel wurde verlegt, mein Satellitenkabel zu meinem Fernseher. Und wir haben damals halt, da war ich 9 Jahre, da bin ich halt zu meinen Großeltern gezogen, ne? Da haben wir halt einen Fernseher gekauft, da ist halt DVD-Player mit drin eingebaut, ne? Und jetzt haben wir gestern das Kabel reingelegt von meinem Zimmer aus, ne? Also heißt, also ich hab mich ganz an der Wand, ne, hab's rausgemacht und haben geguckt, in meinem Dings, mein Fernseher ist sogar ein Receiver drin. Cool. Zum Fernsehschauen. Das haben wir nicht gewusst. Bei mir auch. Nee, bei mir nicht. Ui. Hup, hup. Ja, ich hab so irgendwie 75 % Ertrag oder so. Ja, das ist schon irgendwie kacke, ne, dass ich nicht vergesse. Ach, kommt das vielleicht davon, weil ich die Season mit reingenommen hab? Weiß ich nicht. Ja, ich will mal das nochmal vorziehen. Das is aber klumperte Kurven, du. Und mein Lenkradl is aa net fest. Komisch. Seit wann is rechts rum auf? Egal. Mitte Frühling, erster Schnitt. Is das net a wengerl früh? Ja, war bis jetzt noch nichts gestanden an sich. Trotzdem is das net a wengerl früh? Ach so, ja, nee. Für eine Laser eigentlich, glaub ich, nicht. In echt dät ich da viel später anfange mit dem ersten Schnitt. In echt fängst du eigentlich im Sommer an, Ende April doch. Ja. Weil es wird ja Silo, es wird ja kein Heu, es wird ja Silo. Ich hab ein kleines, im Sommer, aber da ist wenigstens schön warm und hat nicht mehr lauter Spaß. Ich hab ein kleines Silo selber gebaut. Wie das? Ich hab mir einfach vier Ziegelsteine genommen, zwei auf jede Seite. Frischhaltefolie, Rasenschnitt und dann zudeckt. Ja, freilich. Wo noch sonst? Ach, mit was, wie mähst du das dann, mit dem Rasenmäher? Ja. Ich hab da so einen motorlosen Schiebemäher. Mit dem geht das ganz gut. Und dann mit Bruderfahrzeugen einfahren? Na, der hat einen Korb dran. Ja, ich wollte gerade irgendwas. Hui. Ach ja, Schmutz aus. Schmutz. Schmutz aus. So. Ja, natürlich, ich sag ja. Julian kommt nachher auch noch, glaub ich, wenn er die Mods runtergeladen hat. Und was macht Benny grad? Benny hockt da, glaub ich, grad, ich weiß aus. Ah. Zu viel Sauerkraut erwischt, ha? PS, ich habe von den Mods neun Zeiten halt fotografiert. Und ich bin schon bei der fünften, glaube ich. So langsam? Was ist so langsam von neun auf der fünften Seite? Damit bist du auch gerade überzogen. Nee, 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 ich hab neun Zeiten und ich bin von der ersten jetzt bis zur fünften halt fertig. Julian, wenn ich so, es kann auch dauern. Bei Julian. So, erstmal, dass ich hier schön hoch und runter fahren kann. Warum hab ich eigentlich Rundumleuchten? Weiß nicht, weil du Lust hast. Fertig. So, dann kannst du einmal zu dieser, oder? Hinterm Shop fahren. Das ist ja um die 15, das heißt 40, 41 bei 30. Hinterm Shop? Ja. Wo ist denn der? Ich komm da auch gleich hin. Wiese 13. Ist Wiese 13? Bei Feld 13 und Feld 31, andere Seite. Ist das andere Richtung, ja. Andere Richtung. Andere Richtung fahren. Andere. Genau. Ja, Richtung Feld 30 und 41. Genau, perfekt. Ich komm einfach zu dir. Ja, fährst einfach die Straße geradeaus dann durch. Und dann, ja, warte, komm einfach zu mir, wir fahren da gleich zusammen hin. Au, angefahren. Ich denke, wir sollten dann, wenn wir den Schnitt fertig haben, ein bisschen Mist drauf fahren auf die Felder. Keine Ahnung, von mir aus. Au. Weil Gülle haben wir noch keine. Laterne. Ach, Benny, ja, du kannst dich auch entstummen, ne? Also, ach so. Ja, warum entstummt sich eigentlich Benny nicht? Der lädt sich gerade zwei Mods runter und ist immer stumm. Hallo. Du bist vorbeigefahren, du Affe, ne? Ich weiß schon. Ja, kommst du mit? Piep, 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 piep. Ich fahr aber auf der richtigen Straßenseite dieses Mal. Aber falsche Richtung. Oh. Und da hast beim Pellets machen 900 oder so plackt, oder was? Stimmt, der Tipp ist auch abgelaufen. Was denn? Ja, fahr doch mal, fahr vorbei, fahr doch vorbei. Fahr doch vorbei hier. Fahr doch vorbei hier. Ey, fahr doch vorbei hier. Ey, fahr doch vorbei hier. Benny kommt jetzt auch. Geil. Zu dritt, man. Beziehungsweise. Also. Verdammt! Oh, leck, da is komplett rot, der Ertrag. Also egal, wir haben genug. Alter, hier ist ja komplett rot. Bei mir ja komplett rot. Fahr doch vorbei, Mensch! Ey, fahr doch vorbei hier. Felix? Ich hab mir überlegt, mit Benny, hast du vielleicht ein bisschen Lust, dann beim Häckseln zu schieben? Von mir aus. Wir wechseln uns ab. Ich hätt am liebsten gehäckselt, aber egal. Gehäckselt. Ja, häckseln wollte ich dann auch mal. Dann tu ich abfahren. Ja, du kannst mal häckseln, du kannst mal schieben, ich kann schieben und fahr ab und ja, wir machen einfach beides. Wir wechseln uns einfach durch mit den Maschinen. Jo. Und Benny is gestummt. Du kannst dich entstummen, du Affe. Ich sag tausendmal, dass du gestummt bist. Ich sag tausendmal, ne, Felix? Ich sag's tausendmal. Was soll ich machen? Nee. Steht noch ein Mega Gun Shop. Oh, leck, oh, leck. Lass mich hochfahren, bitte, lass mich hochfahren. Ich fahr jetzt wieder runter, weil ich ja die Spur nochmal auf die andere Seite nehmen muss. Sei gespannt, du kannst den Case nehmen, der hoch steht. Und fährst dann einmal zum Händler und holst grad mal eine Kommunikation, Kombi ab, Alter. Wo soll ich dann nehmen? Unter der Brücke, die. Die sind oft an der Brücke. Eins, zwei. Ja, wenn das so ist. Ey, fahr doch! Halt mal auf, Schnauze. Hallo, ich würd hier gern mähen. Ja, komm wieder in die andere Richtung. Ich muss nämlich auch in die andere Richtung wieder fahren. Hallo, hallo, hallo! Warum lenkst du? Ich sag doch, fahr doch auf der anderen Seite, fahr doch erst die andere Seite. Ey. Ich sag's auch noch. Alter, dieses Mähwerk ist halber, das eskaliert ja halber, ey. Gut, welcher Mensch mäht mit 22 km/h? Ich. Ich. Wow, ich fühl mich einfach verarscht. Ich mäh ja noch diese drei. Ist halt das perfekte Feld für mich. Jason. Wieso? Ich fühl mich sehr verarscht. Wieso verarscht? Keiner schaut zu. Benny, schau mal vorbei bei ihm. Er heißt Zackix Pro. Ja, ich hab's ja schon eingegeben, aber bei mir kommt nix. Der hat drei Abonnenten wieder. Bei mir war der ganz oben. Na gut, als Zweites, aber ist auch dasselbe. Genau umgekehrt. Was für dich? Wartet. Das hat auch genauso nichts wert. Boah. Felix weiß, Benny weiß, Julian weiß nicht. Bei Julian ist es auch kein Spaß. Also ich muss sagen, Spaß, außer bei Julian, der ist echt überhaupt. Boah. Ich mäh jetzt diese drei, ne, da kommst du ja jetzt allein zurecht. Jo. Du kommst einfach zu uns in die Richtung. Ja, da war die ganze Zeit Blinker weg, Blinker, Blinker weg, von links, rechts, links, rechts, rechts. Wow. Hast du schon deine Combo abgeholt? Ja, ich bin grad beim Hof, fahr ich hier lang. Ja, dann. Immer so inkompetente Mitarbeiter. Was soll das jetzt? Spaß. Okay, ich muss ja nicht sagen, dass es Spaß ist. Scheiße, Entschuldigung. Hä? Wieso liegt hier Stroh oder Heu im frisch Gemähten? Ja, weil es doch noch von, ich hab ja jetzt erst Ziegenheu mit reingenommen. Ach so. Und das war noch vom letzten Mal Heu, das ist halt gelb. Ich muss mir mal merken, wir machen Heu. Dann nehmen wir einfach Kies mit rein, haben wir einfach gelbe Rundballen. Ja, wieder. Rundballen sind Müll. Was? Quaderballen sind besser als Rundballen. Okay. Weil man sie besser stapeln kann. Das ist voll die Leiter vom Anhänger. Nö. Du hättest mal sehen müssen, ich hab diesen Fliegelanhänger, ne? Diesen, wo du diese Fliegeltür an der Seite aufmachen kannst und so, ne? Jo. Lad hier so die Ballen auf, mach die Tür zu, auf einmal einfach offen, fallen alle Ballen einfach raus. Das ist die Farming Simulator Logik. In echt ist es anders. Ja, ich hab den Hänger schon in echt gesehen. Letztes Jahr war ich auf Kur, ne? Und war so in Sachsen, ne? In Sachsen, so Sachsen. Ne? Sachsen. Auf jeden Fall. Sachsen. Sachsen ist auch schön. Bin ich so gelaufen, ne? Und da ist so ein JCB mit einer Presse das Feld runtergeböllert. Ich sag, der hat mindestens 60 Sachen drauf gehabt, ne? Böllert das Feld komplett Vollgas runter, ne? Alter, Junge, Alter, das ist so teuer für die Person. Sag mal, wieso schreibst du eigentlich immer Deutsch dazu? Ich würde einfach Bayerisch schreiben. Ich kann kein Bayerisch reden. Oh mei. Oh mei, ich kann kein Bayerisch. Warum nicht? Würzburg ist auch bayerisch. Oder Bayern. Wahrscheinlich alles in der Fremde. Ja, Franke ist auch in Bayern. Ich hab kein Bock, ey. Oh, guck mal, da ist ein Hirsch. Ein Hirsch. Ich bin Österreicher. Wo muss ich eigentlich hin? Oh, wir sind jetzt dieses Wochenende in Urlaub gefahren. Nächstes Wochenende. Wo muss ich hin? Fahr mal zu Benny auf die Wiese. Der wird ein bisschen Unterstützung gebrauchen. Wo ist der? Guck auf die Karte. Feldstraße? Am Hof. Oh. Ach, du weißt ja, wo Silo ist, ne? Ja. Wo wir Silo letztens voll gemacht haben mit Häckselgut, Hackselgut. Da fährst du mal hin, zu der Wiese da oben. Ach so, mach ich. Ich hab da jetzt einen Weg hochgebaut und da mähst du mal oben, bitte. Danke. Weißt du, was mir gerade auffällt? Natürlich hab ich vergessen, ne? Bei Wiese 13, oder was das war, wo ich gerade war am Ende, ne? Also das ist am Ende. Davor hab ich vergessen, nochmal einmal rundrum zu mähen. Da bin ich gleich, ha, Alter. Alter. Und wir haben den besten Feldhäcksler, Alter. Das will ich sich kaufen kurz, ne? Den Claas Jaguar? Nein, einen anderen. Alter, sieht das Schneidwerk geil aus, Alter. Man kann es auch in Schwarz machen. Wild, wild, wild. Ich sag mir jetzt nicht, das ist unter Ladewagen, aber wenn es unter Ladewagen ist, bin ich, rast aus. Ach nee. Das ist unter Diverses. Digga, WTF, wo ist denn das runtergespeichert, die Scheiße? Schneidwerk? Hä? Maispflüge? Der fährt einfach bei den Kühen auf die Wiese und mäht die. Soll er die mähen, Jason? Nein, oder nicht? Am Silo oben hoch. Hab ich ihm doch gerade erklärt. Ja, der mäht grad bei den Kühen da. Felix! Felix! Hallo! Wie soll man bitte mit zusammenklapptem Mähwerker mähen, hä? Felix! Ja! Felix! Hä? Bin ich der Einzige, der den nicht hört? Du magst mich doch verarschen. Felix. Felix, hallo. Dem Benny, sag einmal du ebbs. Der mag mich doch verarschen. Felix? Benny, hörst du Felix? Ganz leise. Ich höre ihn gar nicht. Wollt ihr mich total verarschen? Felix, ich bin mal der Vier. Besser. Kannst du ihn hören? Benny? Hm? Benny, kannst du ihn hören? Ja. Benny, kannst du ihn hören? Ja. Nicht. Wow. Julian, wie lange dauert's bei dir noch? 2 Jahre. Hey Felix! Hä? Willkommen bei Verfinden Spaß. Hast du die eine Folge von Verstehen Sie Spaß gesehen, wo's da in der einer Villa waren, wo's dann die Putzkräfte immer einen Fleck innen und außen hingemalt haben? Mhm. Aber kennst du das, wo die da diesen Baustahlträger da auf das Auto fallen lassen haben, obwohl das kein Ding war, sondern so ein Aufkleber? Ja. Ja, das war aber so geil, Alter. Oder dieser Max-Ding, fährt in die Waschanlage rein. Ja, dann müssen sie nochmal waschen. Jetzt ist aber mein Auto wieder dreckig. So, ich mähe jetzt die Wiese, wo Benny mäht. Du sollst am Silo mähen. Wo ist das Silo hin? Ich find's nicht. Am Kuhstall, wo du grad warst, ne? Mäh einfach Wiese 16, dann weißt du, welches ist. Alter, warte mal, ich zeig dir, wo es ist, Alter. Meine Fresse, der hat auch ein Kurzzeitgedächtnis, oder hat er was von mir gelernt, ey. Ortskenntnisse. Hey, komm her. Ey, dort nein. Ey, falsche Richtung. Warte ich? Umdrehen zu mir. Du Tortenheini, du. Wieso umdrehen? Ich kann doch einfach. Komm zu mir. Bitte wenden, bitte wenden. Bitte halten Sie die Schnauze. So, siehst du hier vorne dieses Weiße? Das ist unser Silo. Was ist ein Silo? Das will ich nicht öffnen, danke. Jetzt fährst du hier hoch und mähst hier oben. Was ist mähen? Hilfe, wieso ist Discord bei dir so laut? Digga, das ist normal. Bei mir nicht. Keine Ahnung, warum es so ist. Ich wünschte, es gibt so ein Mähwerk für den Frontlader, das wär so lustig, ey. Ja. Es gibt ja so einen Adapter, da kannst du das wirklich an Telelader zum Beispiel dran bauen. Und dann gibt's einen Adapter vom Telelader auf den Frontlader. Und dann kannst du es theoretisch auch. Ja, ich hab eine ganze Dings vorne dran, eine ganze Kolonne von meinem Frontlader. Da geht was hinten hoch. Ich hab mal ein bisschen mehr Drohne an sich, mal ein bisschen mehr Drohne machen, so ein bisschen von oben. Alter, ist das geil, also für mich halt mal so ein bisschen. Ich hab en Stall und en Fendt Bulldog. Und mit dem Fendt Bulldog fahr ich hinaus. Ich hab en Stall und en Fendt Bulldog. Und mit dem Fendt Bulldog fahr ich hinaus. Und erst zum Abendbrot komme ich nach Haus. Und en John Deere. Da hab ich umsonst mit rausgeschmissen. Ja, da hab ich recht. Oder, oder nicht. Ist halt Geringverdiener. Geringverdienerfahrzeug. Ja, John Deere ist ein Geringverdienerfahrzeug. Für Geringverdiener. Wieso Fahrzeug und nicht mobil? Digga, das ist ein Geringverdiener-Müllhaufen, Alter. Mobil. Das ist der kleinste Scheißhaufen der Welt. John Deere. Und der größte? Kubota. Oh ja. Ja, dann fahr ich lieber Kubota als John Deere. Nee, John Deere hat einen besseren Sound. Ist egal, Alter. Nee. Das ist wichtig. Hey, hier ist sogar zum Teil grüner Ertrag. Ja, merkst du was? Dat gut, Eggert. Nee, da war ja nix. Mann, entstumm dich mal bitte, ich will wissen, wer du bist. Also, Jungs, ich bin jetzt schon bei der. Ja, ich bin gleich fertig. Und dann brauche ich noch. Also, bei welcher Seite? Ich bin von Seite 9 auf Seite 9. Von Seite 100. Von Seite 100 auf Seite 0. Nee, ich bin fertig. Ich bin fertig. Echt? Alter, jetzt wollen wir Bin ich schon geladen? Nee, ich bin noch nicht ganz fertig. Wow, ja, beeil dich, du kriegst bald ein Spießbratenbrot in der Feuerwehr. Ich bin fertig. Also, ich bin gleich fertig. Ich bin fertig. Benny, ich greif bei dir noch ein bisschen mit ein, ne? Ja, kannst Wiese 1 mähen, nee, 2. Ich mäh die Wiese 1. Sind wir danach fertig? Ach so, oh. Nee, da kommt erst noch, kommt dann noch Wiese 6, Wiese 3, Wiese 7 und Wiese Wiese 6. 15. Also es sind nicht mehr viel, ich sag jetzt noch vier, fünf Felder machen wir noch. Dann schwaden wir das später noch. Felix, ich weiß nicht, ob du da noch beim Häckseln dabei bist. Vielleicht fangen wir schon ein bisschen an zu häckseln. Jo. Vielleicht. Da bin ich jetzt gleich auch dabei. Und wenn, Felix, ist ja nicht schlimm, wir machen ja, wenn, machen wir im Herbst eh noch mal einen Grasschnitt, Silage-Schnitt. Weil ich glaube, ich will gar kein Mais häckseln. Julian macht ja auch nicht mehr so lang, denk ich, oder? Na, weiß nicht, mal schauen. Warum? Der geht doch zur Feuerwehr. Nee. Ich will vielleicht mal einen Spießbraten essen, dann gehe ich wieder weg. Wieso mähst du die Wiese hier? Das sag ich mir doch gut. Und das Front, also ich mäh hier diesen Hang. Welches Lagergebäude ist denn das? Lagergebäude. Alle, Alter. Ach, das. Nimm einfach alle beide. Stimmt, ich lade einfach alle beide herunter. Eins davon muss wohl richtig sein. Es sind beide richtig. Gut, einmal Lagerschuppen, einmal Lagergebäude. Ja, aber ich hatte jetzt noch. Da bin ich jetzt fertig. Dann fehlen noch ein, zwei Mods vielleicht und dann bin ich fertig. Jetzt bin ich fertig, jetzt fehlen noch ein, zwei Mods und dann bin ich fertig. Das macht schon zu 5 Minuten, Alter. Lern mal Deutsch. Okay, dann guck ich mal bei dir. Mähst du dann unten noch mal den Zipfen oder was soll ich da runterfahren? Nee, nee, ich mach das hier. Fahr du rüber zu anderen Dings, ich mach hier die Wiese fertig. Zipfen, Julian, kennst du den? Ja, ja. Aber ich will erstmal Schwaden haben. Ah nee, es dauert ja eigentlich gar nicht mal so lang. Die Wiese mache ich ja eh mit dem Zweidrescher in eine Richtung, weil das kriegst du besser hin. Ja. Dann soll Benny die gerade Wiese mit dem Vierdrescher machen. Hast du ja letztens gesehen, wo wir das Heu gewendet haben. Wir wenden den Zweidrescher, weil du weißt halt nicht, wie der Häcksler das halt verarbeitet, ne? Stimmt, ja. Wir haben das liegt schon zwei Abfahrer. Ach so, das mit C. Okay, ach so, ach so. Liegt schon ein bisschen dick, das Gras. Also für den Frühling ist es schon ziemlich gut. Frage. Und was machen wir danach? Danach werden wir wahrscheinlich einsäen. Nach dem Häckseln? Ja. Einsäen, düngen, oder? Ja. Haben wir eigentlich einen Biobetrieb? Nö. Stimmt. Was? Ich hab aber beim Saan mitdüngt, also haben wir keinen Biobetrieb. Ja, stimmt. Irgendein Hund bellt hier. Bei Julian, glaube ich. Also. Alter, ich bin so beschissen, ne? Hast du schon Strohballen, Jason? Was? Ja, hast du schon Strohballen? Ja, 30 Stück, aber brauch ich nicht. Ich verkauf eh alle Heuballen, weil ich eh alles rund mach. Ja, toll, jetzt haben wir uns genau entgegen. Willst du auf der anderen Seite machen, weil ich fahr hier halt so runter. Das kann ich gar nicht, das kann ich gar nicht, aber ich kann nur in eine Richtung fahren. Ich fahr auf der einen Seite hoch, auf der anderen Seite immer wieder runter. I'm finished. Ja, dann lass mal rundrum fahren, oder? Ja, ich mach dir das Eck. Mach du weiter, ich mach dir das Eck. I'm finished. So, dann gehst du auf die Wiese 15. 15. Wo ist denn da? Wenn du geradeaus fährst und dann am Ende der Straße links hoch ist gleich die Wiese. Bei Feld 48. Ja. Bei Feld 48. Du kannst aber auch hier vorne nach der Brücke auch einfach runterfahren, dann ist es gut und durch. Egal. Ich weiß schon, wie ich fahren muss. Ja. Ich fahr jetzt grad bei Benny vorbei. Und bei Jason. Den seh ich nicht. Der ist unten im Tal. Ich bin an der Brücke. Ah, jetzt seh ich ihn. Unter dir, hallo, guck mal, andere Richtung. Seh dich. Digga, da wollte ich grad hochfahren, du Affe. Ja, warte, ich hör hier auf. Ja. Ah, upsi. Ja. Ihr seid ja auch alle am Montag da, oder? Montag hab ich Schule. Was? Was? Wir haben da noch 2 Wochen Ferien, Felix und ich. Bestes Leben. Ich will vorausfahren. Wo, fahr, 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 Okay. Fahr. Lass ich oben vorausfahren, okay? Ich fahr auf der anderen Seite wieder runter. Du kannst auch schon mal zum letzten Feld fahren, ich mach das hier fertig. Zu welchem? Und dann die nächste. Die 3? Die hast du doch schon. Nein. Wiese 3. Wiese 5. Ist da, wo wir Heupellets machen wollten. Ah ja. Hui! Dann fahr ich da mal hin. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ich muss da irgendwie rüber. Geradeaus, einfach geradeaus fahren. Oder fahr da rüber. Keine. Ja, fahr da durch. Gut aus. Geht es? Nein. Ja. Scheiße. Da ist jetzt die Bulle gesoffen, Alter. Ich komm bloß die Steigung hinten nicht mehr hoch. Ey, Benny, ich schieb ihn mal hoch. Schieb ihn hoch. Ey, neben dir im Wasser. Im Wasser, neben dir. Konnte da auch eigentlich hier runterfahren. Weitermachen, dann wäre auch noch besser. Kann man durch das Wasser durchfahren? Learning by doing. Probier's lieber net. Ich. Wo hast du dich denn festgesetzt? Ihr fahrt mir auch noch hinten rein, dass ich erst recht reinfahr. Ja, ich wollte dich eigentlich an die Seite schieben, aber hier ist alles so. Oh, oh. What? Idee. What? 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 Jetzt fahr an die Seite, vor. Fahr doch vor. Und jetzt fahr rüber, da ist ein Weg. Hoffentlich komme ich jetzt hier noch aus dem Tal raus. Bestimmt. Ja, ich bin schon draußen. Wie einfach so laut flüstert, aber ich kann so laut flüstern wie er. Dennis, alles gut bei dir? Fahr auch mit runter. Ob die Holzbrücke mich aushält? In echt. Also sag mal nix, Alter, ich bin da letztens, was, Benny, ich hab letztens mit dem mit einer großen Sämaschine drüber gefahren mit dem Bulldog. Halt das. Halt, halt, halt. Er wollt mir über den Haufen. Das ist der schnellste Schlepper, welchen wir haben. Danach der andere 900, dann meiner. Halt der, den ich fahr. So. Wir haben wie viele Mods noch? Bin gleich fertig. Bin gleich fertig, hab nur noch fünf Seiten. Ja. Ist aber immer so bei ihm. Ey, da gibt's doch was, das nennt man Eingang zu einem Feld. Oder Wiese. Erstmal durchziehen. Wer? Ah, die NPCs fahren aber auch extrem, extrem langsam. Boah, letzter Versuch, ja. Blöde Frage, wieso liegen hier noch Ballen? Wo? Auf meiner Wiese. Hab ich vergessen zu holen. Fuck, ich hab irgendwelche vergessen. Egal, fahr, schieb auf die Seite. Grad Wald runter. Mir fehlt noch ein Mod und noch einer muss runterladen, dann bin ich fertig. Also, dann fehlt mir noch 10 Seiten, ja, hab ich. Ich schieb se einfach in den Fluss. Mach das. Was war denn da? You are my best friend. So, Ballen wurden erfolgreich beseitigt. Da liegen ja auch so, nee. Boah, ich wünschte, es gäbe Valtra W125 für die PS4. Auf dem PC hab ich ihn, auf dem PC hab ich ihn. Ein 125er, den gibt's doch als Standard-Bulldog. Julian, wie weit? Warte, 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 warte. A-Serie. Der laggt gerade. Ja, aber ich kann shoppen. Es gibt keinen, ist eine T-Serie und ich glaube, der große ist eine I, oder? Nee. Der große ist eine S. Hier liegen ja auch noch Ballen. Schieb's auf d'Seiten. Was? Wo, Digga? Vor, ich bin auf beiden Augen, oder was? Hier liegen wirklich noch Ballen. Ja, Digga, ich denk mir so, ey, das kann doch nicht sein, Digga, warum hat man so wenig Ballen? Ja. Digga, gib die mal bitte. Nee, ich komm jetzt nicht in die Party. Ich komm jetzt nicht in die Party. Von wem? Ja, von einem Kumpel von mir, weil der will wahrscheinlich wieder Need for Speed zocken. Ist das gratis? Nee, die Limited Edition kostet 15 Euro und die normale Edition kostet 50 Euro. Also sparst du 40 Euro an der Deluxe Edition als auch das normale Geld dabei. Hä? Er hat gestern Geburtstag gehabt. Nee, gestern oder vorgestern. Vorgestern hat er Geburtstag gehabt. Ist doch egal. Fahr jetzt gleich nochmal außen rum. Wieso laggt es so auf einmal? Also, das ist jetzt wieder Wiesenflächen. Vielleicht haben wir zu viel gemäht. Daran liegt's nicht. So. Ja, ich und Julian haben, boah, er hat alle Wiesen heute gemäht und ich hab gefahren die ganze Zeit, da hat's nicht gelaggt. Bambusleitung. Kann auch bei den Ballen liegen, allen. Da merkt man, dass halt aus Hessen kommt, ne? Boah. Gut, nur noch ein Mod muss laden, dann bin ich fertig. Gut, nur noch 12 Seiten. Schnauze. Sagt wer? Von die Couch. Rum wie Bananen. Sagte sie und sprang. Sagt wer? Anguren. Da setze ich hier mal einen geraden Cut ein. In das Spiel hier. Und dann kann man da ja immer schön drei hoch und rüber hin und her fahren. Diese Laterne will mich verarschen. Er will dich verarschen. Diese Laterne. Das neue Ehepaar. Felix und die Laterne. Mähwerk und die Laterne. Manche Hochzeit. Oh, ist fertig. Wow. Sicher? Also sicher, sicher oder nicht so sicher? Boah, von denen, da fehlen immer 5 Seiten. Okay, wie ist nochmal das Passwort? Mein Name in klein. Nicht sagen. Nicht im Chat sagen. Hast du nicht irgendwas mit Gamer gesagt? Alter, Benny, kannst du es immer über WhatsApp schreiben, bitte? Ich hab deine Nummer nicht, ich eben. Gonna stay high. Alter, hör auf zu singen, du kannst nicht singen, Alter. Ich weiß. Ja, dann lass es. Gut, ich bin drauf. Nee, bist du nicht. Ey, jetzt bist du so bannen, Alter. Ich will so feiern, Alter, der letzte Bereich. Oho. Hä? Warum hat Benny verlassen, Alter? Er hat keinen Scheiß mehr, weil du darfst den Benny kann nicht Bambusleitung. Bambusleitung ist da. Und sie macht ratatata. Mann, ey, hä, bei mir ist falsches Passwort. Scheiße, nee. Mei, bist du blöd. Das hat wahrscheinlich eher noch was falsches Passwort gegeben. Ey, auf niemanden. Ach so, scheiße. Ja, klar, Mirko, moin, okay. Ich so, hä, was ist das nochmal? Jetzt müsste ich eigentlich das richtige Passwort haben. Ja. Kannst auch mal drücken. Das nutzen halt nicht. Oh, ich hol mal gleich den Berg. Digga. Ja, Julian kommt endlich. Let's go. Wird aber Zeit. Hat ja aber auch lang genug gedauert, auf gut Deutsch gesagt, ne? Das Feld mal ein bisschen kleiner machen. Ey, Julian, kannst du mähen? Ja, eigentlich schon. Nee, kann ich nicht. Also, Ben könnte es beweisen, dass ich mähen könnte. Wenn ja, wie viele Slots sind noch frei? Normalerweise kann man mitmachen. Problem 2 ist jetzt wahrscheinlich. Nein, Paul, nein. Wenn du mitzocken willst, musst du dich einstellen, so auf 1 Stunde Mods runterladen. Also wir haben gezählt, ich glaube, wie viel sind's? 50 bis 60, zwischen 50 und 60 Mods? Nein. Digga, du hattest neun Seiten, Julian. Ja, stimmt, aber. Schau mal auf dein Hallophone. 9 mal 8 Also wenn du dich darauf einlassen willst, 81. Dann ändere mal den Namen hier, ich schreib kurz ein Ding. Also, wie viele sind, also 9 mal 8? Es wären dann 9 mal 72 Mods hast du dann drauf. Sag nicht, die hat alles zu viel. Nicht ganz, 70 ungefähr. Gut, was soll ich jetzt machen? Dann ändere den Namen hier. Die erledigen. Also wenn du dich drauf einlässt, musst du dir die runterladen. Jason? Ah? Schau mal auf dein Hallophone. Musst du offline? Nee. Was da kann ich jetzt machen? Das fragst du zum 1000. Mal, wo du. Schaut mal natürlich nicht bei Felix seinen Kanal vorbei, der ist richtig schlecht. Wow. Die Leute können noch auf dem Server mit. Ja, mehrere, die kommen. Eigentlich sind wir doch voll. Warte, wie viele Leute können auf dem Server mit? Mit mir haben ein paar mehrere. Ich. Also, jetzt, ich habe jetzt nichts gegen dich, aber könntest du vielleicht ein bisschen mehr Deutsch schreiben? Also, ich verstehe diese Fragestellung nicht. So, was gibt's zu tun? Hier, wir hätten jetzt noch zwei Slots frei, aber das wäre aber voll. Aber ja, wie gesagt, auf PC zocken. Was gibt's zu tun? Ach, das fragst du zum 1000. Mal. Ja, ich frag's, weil ich keine Ahnung hab. Mähen! Mähen? Also, es gibt Schlepper frei. Doch, ja, der andere 900 ist frei. Stimmt, der 9er hier. Nee, der 1000, nee, doch, der 9er. Und wo steht das Mähwerk? Steht kein Mähwerk. Der kann da schon mal Schwaden dran. Du darfst das Gras mit einer Schere schneiden. Also Schwaden, okay. Ich kann von mir Nicht Schwaden. Wenn er Schwaden kann, kann er Schwaden, aber nur wenn er Schwaden kann. Ich weiß nicht, ob ich Schwaden. Ich kann eigentlich Schwaden. Wenn das gerade ist, gut zum Häckseln, dann kannst du Schwaden. Ja, mach ich. Schwader steht am Händler. Ach so. Viel Spaß mit einem Einkreisler zu schwaden. Ist das wirklich einer? Nein, Zweikreisler. Habt ihr nicht schon, ihr habt doch schon einen Schwader am Hof stehen. Ja, nee, aber nee, wir wollen doch kleinere Schwaden wegen Häckseln. Hä, also welchen soll ich jetzt nehmen? Voll Schock den. Okay, sag's doch. Wurde doch eben schon mal gesagt. Ach so, sind mehr Leute als, ja, gut, es sind ein, zwei Leute, die noch draufkommen könnten. Aber es sind eh nicht immer alle da, also Felix wird jetzt auch gleich offgehen. Also sind schon drei Leute. Oder, Felix, willst du dann nicht auch gleich offline gehen? 20 Minuten oder so. Ja, ich geh auch gleich reden. Wieso laggt's nur hier? Hier, wir sind Bei mir net. Bei dir, Julian? Dann schwadest du den nicht. Was ist? Laggt es bei dir oder was? Ja, ja. Dann schwadest du nicht. Bei mir laggt's net mehr. Hast du Internet getestet oder was bei dem? Ja. Boah, ab und zu mal ganz kleiner Ruckler, weißt du, wie ich mein? Also das ist normal. Ja, bei mir. Weil Helfer beendet hat. Wer hat jetzt Helfer eingestellt? Ich net. Aber eben hatte ich ja die ganze Zeit einen 5000er am S-Boy stehen. Fertig. Du bist fertig. Mähen. So, kannst du mal bitte zu mir kommen? Wo bist du? Das ist auch die letzte Wiese, die wir jetzt machen, weil ich habe jetzt voll Bock auf Häckseln später. Okay, ich komm. Felix, ich weiß nicht, ob du nach hinten gucken darfst, weil ich streame dann noch. Also wir bräuchten mindestens noch eine Person dann später. Aber ich bin jetzt erstmal essen gleich. Ich auch. Könnte mir mal vielleicht jemand helfen? Nein, wieso? Hast du dich festgefahren? Nee, aber ich bin umgekippt, weil es grad geruckelt hat. Immer em Ruckler die Schuld geben. Ja, also, Wirklich? Ich bleib immer stehen, wenn's mal ruckelt. Hilfe! Das Spiel ist pausiert. Hilfe, ich bin umgekippt. Es hat geruckelt. Schee für die. Alter. Jason. Okay, ich will jetzt keine Werbung für Dirty machen, ne? Aber eine Dose Dirty, ne? Ein halber Liter Eistee, 1,29 Euro. Jason. Ja. Komm schon. Ich komme. Vielleicht überteuert. Ja, wann fängt das eigentlich an bei der Feuerwehr da? Ja, schon lange. Es hat schon angefangen. Warum holst du dir dann keine Spießbratenbrötchen? Ich weiß nicht. Es gibt überhaupt, glaub ich, gar keine Spießbratenbrötchen. Hä? Es gibt gar kein Spießbratenbrötchen. Ja, hast mich angelogen. Ich hab gesagt Spießbraten, ich hab nie was von Brötchen geredet. Ach so, ja, Entschuldigung, ich guck hier nicht. Kann mir jetzt vielleicht jemand helfen? Nee. Du kannst dich auch selber aufstellen. Wir wollen doch Hallo, Feuerwehr, hallo, Feuerwehr. Ja, hallo, Einsatz. Was gibt's denn? Brand. Wir haben gerade Wichtigeres zu tun. Wir grillen gerade. Wie weit bist du, Jason? Nicht ganz fertig, deswegen kommt grad Felix und hilft mir. So, ihr könnt euch jetzt alle auf Schwaden umrüsten, außer Felix, du bist ja auch da, ne? Ja, mir braucht keiner helfen bei der Wiese. Ich mäh die noch fertig, dann kannst du schon mal langsam anfangen zu schwaden. Soll ich schon mal anfangen zu schwaden, Jungs? Jungs. Ja. Jungs, Jungs. Ja, ich mäh die Wiese hier noch fertig, ist ja net mehr so viel. Ja, ich fang schon mal an zu schwaden. Felix, hier die Wiese, ja, das ist schon hart. Einer Felix, auf Felix ist halt verlassen, ne? Kann mir mal ganz kurz jemand helfen? Nein. Oh, man kann das sich selber umstellen. Ja, ich bekomme das aber grad net hin. Warte, Alter, lass mich einfach, lass mich mal rein, bitte. Alter, ich wollte sowas anders. Boah, ich bin behindert. Was denn? Ich würde ihn jetzt so gern bannen, Alter. Richtig so gerne. So gerne einfach so runterbannen. Digga, wie hat er den so dahin gefahren, Alter? Setz dich mal rein, dann reden wir weiter. Ich hab einen Landschaftsbau gesehen. Digga. Warte, ich setz mich mal rein. Ah, nee, setz ihn lieber zurück, falls er ins Wasser fällt, dann ist er weg. Dann kann man immer noch zurücksetzen. Ja, aber trotzdem, wenn er ins Wasser fällt und man kann ihn nicht mehr fangen, dann ist er später weg. Wenn man wieder auf die Map geht. Aber wenn man gleich zurücksetzt, geht er wieder. Ach so. Bin ich eigentlich der Einzige, der hinten die Scheibe offen hat bei 6 Grad draußen? Na, wahrscheinlich muss ernsthaft. Bin ich eigentlich in Real Life eigentlich der Einzige, der immer am Bulldock von hinten die Scheibe auf hat? Ich ja auch. Sorry, ja. Welches Team Fenster auf? Der sagt mal hier. Ich hab gar net die Scheibe offen, also. Wer hat im Real Life immer vorne hinten die Scheibe offen? Ich. Felix, Ehrenmann, Alter. Ich auch mal. Unser Schärfe ist Vario 400. Was? 400? Oder ist, ah, nee, sind 300 da. Digga, der Sound vom 300er TMS, Alter, ist übelst geil. Ja. Den hatten wir letzte Woche bei der BayWa gehabt. Der Sound. Alter, ist geil, der ist geil. Oder wenn's den umlosst, das ist geil, wenn's den umlosst. Du hattest gesagt, wer beim Schlepper vorne die Scheibe auf hat, oder? Vorne und hinten. Ja, kommt drauf an. Wo ich immer zum Bauen gehe, wir haben nur einen, wo vorne und hinten die Scheibe aufgeht. Welcher ist das? Wo soll ich denn anfangen zu schwaden? Gar nichts, weil bei dir leckt es. Nein, ist jetzt grad net mehr. Meist ja. Beste Ausrede. Ah. Wir haben nur einen vorne und hinten, wo man die Hinterm Shop die Wiese, bitte. Also hinterm Shop, also hinterm Shop die Wiese, okay. Ja, bei Wiese 41 und 30. Jetzt fragt mich nicht, wo das ist. Jasmine. Bei Wiese wo? 41 oder? Bei Wiese 41 und 30. Selbst Felix hat's kapiert und er hat nicht einmal irgendwas gemacht von der. Alter. Ey, Wiese, ey, ja. Der Bur. Alter, ich krieg gleich einen Anfall mit dem Jungen, Alter. Also, wenn er jetzt noch so weiter so dumm ist, ne? Also, wenn ich jetzt gleich zurückkomme, ne, das ist immer noch so, ne? Dann bann ich ihn raus, ist mir scheißegal, Alter. Ich auch. Ich will ihn rausbannen. Gar nicht. Ah, scheiße, wieso hab ich den Helfer grad angemacht? Weil du nicht der Allerhellste bist. Jetzt bin ich auch noch ausgestiegen. Ich kenn die Map hier auswendig von LS17 noch. Digga, LS17, Alter. Wer was gegen LS17 und LS15? Da bin ich eigentlich der Einzige, der lost war in LS15, dass man keine Spanngurte dran machen konnte, nicht, ne? Den hab ich auch so gefeiert, den 15er. Konnte man da Spanngurte dran machen an die Anhänger? Klaro. Was? Bei mir ging's net. Ich hab's nur nie gemacht. Aber im Elfer konntest du deinen Hof umpflügen. Hab ich natürlich gemacht. Ach so, ja, das war auch, Alter. Du konntest in LS13 noch Autos klauen. Echt? Ja. Kannst du im Fernbus-Simulator auch. Fahren in die NPCs und dann kannst du die aber wegfahren, ey. Ich hab sie meistens im Fluss da gefahren. Jason, Ha? Schau noch mal auf dein Telefon. Das heißt Handy. Ist doch alles das Handy. Stimmt schon. Aber Jason. Jason? Ja, meine Güte, jetzt sag ich weg. Was ist denn? Also, aber ich kann ja mit den Schwader so gut schwaden. Ja, du kriegst einen Zweikreisler, du kriegst einen Zweikreisler von Fendt. Weißt du, was ich meine? Mhm. Nö. Aber ich bin jetzt erstmal essen, ne? Echt? Ja. Soll ich mir den dann einfach holen? Ja, ja, fahren wir mit Jana, kannst du kaufen, genau. Und dann einfach irgendwo anfangen zu schwaden und rüberarbeiten. Nee, ich sag ja aber, was wir wieder hören. Auf jeden Fall sag ich nochmal Danke, ne, fürs Helfen. Bitteschön. Aber wenn ich gleich weg bin, dann geh ich kurz duschen. Wenn ich kurz weg bin, hab ich auf die Fresse gehauen. So. Na, komm gleich wieder. Stellt ma wer schon mal in Heu nei. Jo, mach das. Mach das noch fertig. Obwohl, ich muss essen. Bis gleich. Jo. Wie lange machst du noch? Wer? Du. Keine Ahnung. Julian? Ja. Hallo. Ja. Wie geht's mit den Schwaden? Ja, ich weiß nicht, ob Jason damit zufrieden ist, wie ich bis jetzt bin. Loss mi mal einsteigen. Loss mi mal einsteigen. Hier ist doch noch nicht mal eine Ecke, da ist noch eine Ecke zu mähen. Ja. Hä? Hä? Was? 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 Bei mir war das gemacht. Schwad es trotzdem. Aber ich bin zufrieden. Okay. Mein Gott, Benny. Der Bub regt mich auf. Der hat noch nicht einmal das Heckfenster auf. Das ist doch die Pflicht bei alle Bullocks, wo's geht. Heckfenster auf. Oder? Ja. Mach ich ja sogar im tiefsten Winter, dass ich die Vorder- und Heckscheibe aufmach, wenn's geht. Sogar in echt. Oder bei Regen. Im Winter, wenn es minus 20 Grad sind, vorne und hinten die Scheibe aufmachen, dann Vollgas. Benny, schau, beim befreundeten Bauer, der hat von seinem 312er TMS hinten einen Scheibenwischer weg und da han halt nur die zwei Scheibenwischerlöcher drin in der Heckscheibe. Na han mein Spezl und ich im 300er drin gehockt. Der befreundete Bauer hat einen Bullock halt schnell abgespritzt mit dem Dampfstrahler und voll in die Kabine rein. Das war schön. Ja, bist du dann beim Häckseln dabei? Ja, von mir aus. Ja, eigentlich schon. Das heißt von mir aus. Ja. Weil du ja zur Feuerwehr wolltest, deswegen. Ja, ich esse doch nur mal, ich esse mal kurz da was oder nimm mir was mit da runter, dann. Dann komm ich auch mal kurz. Nein, Spaß. So, ich mach derweil Pause. Ja. Benny, ich müsste dein Auto kurz umparken. Ach so, stimmt, ja. Ich kam ja von der Untergriesbach. So, den stellen wir mal hier an den Rand, dass ich den Parkplatz mit meinem 900er nutzen kann. Ist das deiner? Wer? Der 900er. Nee, aber bald. Den Case, welchen ich fahre, ist meiner. Oh, ich hab keinen eigenen, aber ich hätte irgendwie gerne einen Fiat X70. Den hat er doch, glaub ich, mit drauf. Oh, nee. Hat er den wieder oben? Hat er den net mit oben? Der hat den einmal oben gehabt. Gestern. Oh, schad, den hat er oben. Schad. Nee, der hat ihn leider net mit drauf. Gestern war er noch oben. Oder vorgestern, keine Ahnung. Egal. Obwohl, na, so en 500er Favorit tät ich mir wieder kaufen. Aber Chefe wolle kein Geld ausgebe. Bei was? Schleppe. Chefe sparsam. Ich hab den hier gekriegt, mit dem fahr ich auch. Schmutz. Ich war ja der Erste, welcher auf der Map hier mit drauf war. Schön für dich. Ja, echt schön. Er sagt auch noch ja. Jetzt muss ich erst noch fett scheißen. Warst du nicht schon? Nein. Interessant. Hm? Weißt du, was eine Kläranlage ist? Ja. Was denn? Ein bisschen davor und runterlassen. Bitte schön, Benny. Benny? Benny. Ja? Bitte schön. Danke. Hilfe! Deine Pizza kommt. Bei wen? Deine. Warum? Keine Ahnung. Deine Pizza kommt gleich in den Arsch und die kackst du gleich wieder raus, dass sie in der Kläranlage landet. Kann man nur so eklig sein? Eklig sein. Genau, Julian. Genau, Julian, genau, genau, genau. Oh, da sind direkt Apfel. Direkt Äppel. Benny? Weißt du schon, dass das für WhatsApp war, ne? Ich weiß. Wieso schreibst du mir nicht? Ich hab dich so angerufen. Hast du mir gerufen? Hab bitte nicht Sterne. Ach so, oh. Oh. Scheiße. Benni. Ich weiß ja deinen Nachnamen noch. Wie denn? So wie du in dem Duo-Projekt noch geheißen hast. In dem einen. Benny? Ich sag's jetzt nicht. Kannst du ruhig sagen, ne? Ich hab zwei Namen, weißt du das, Julian? Echt? Ja, ja, ich weiß, wie du heißt. Wie denn? Ben Luca Reitz. Ja, Ben, Luca und noch Reitz. Reetz. Wie? Reetz. Jetzt. Wie „Ich reite Biene“. Julian Kessler. Nee, du hast keine zwei Namen. Nee. Julian Schessler, Julian, Juliane Kessler. Doch, du hast zwei Namen. Juliane. Benny? Juliane. Benny? Schön für die Juliane. Wie nochmal? Hä? Wie nochmal? Ben Luca Reitz. Was am Schluss? Reitz. RAITH. Z. Was? R. Ja. EITZ und das war's. RETZ. Und das war's. Ach so. Klassenkameraden, die im Dino-Park Sachsen sind. Wie heißen zwei Klassenkameraden, die eigentlich keine Klassenkameraden sind? Julian. Weiß ich selber nicht. Julian auch. Hello. Hello, my friends. Sag mal, Benny. Was hast du für ein Handy? Ein Sony. Ich hab einen Motorola. Ich hätt mir aber gestern eigentlich ein Samsung Galaxy 21 gekauft. Cool. Was heißt eigentlich? Durfte ich da net. Ah ja. So, also dann ciao, wowi. Ciao, wowi. Julian, du musst Tschüss sagen. Tschüss. Wie weit bist du grad? Bin gleich mit Feld 13, Wiese 13, Entschuldigung, fertig. Nee, ich bin jetzt mit, nee, noch nicht ganz. Gleich. Ich hoffe, Jason gefällt es, wie ich geschwadet habe. Sei froh, dass du mitspielen durftest.